Bist auch an der Tannenschleife dort zu Luthern gsi? Da, schau, vielleicht siehst du dich oder deine Kolleginnen und Kollegen. Wenn nicht, dann schau den Film von der anderen Strassenseite. Der Schleipfgereinde Luthern, einen herzlichen Dank fürs Mitfahren auf dem Kaffeewagen. Abonniere jetzt Telenav Tele Zentralschweiz auf YouTube. Da gibt's nämlich noch viel mehr Filme. Unter anderem von der Versteigerung vom Säuli und von der Tanne. Und natürlich der ganze Umzug mit jeder Nummer. Jetzt abonnieren und nichts mehr verpassen. Im Sommerplatz oben geht's nach 10 weiter. Flugwagen stehen und nachher zusammen auf die Bande führen. Ein Herzabkommen von diesem Wagen ist Organisationskomitee von der Sammelkritze und die haben gefolgt und sie haben gerechnet und sie kommen dann und die haben natürlich die Kamerotten und die Kamerotten. Verabschiedung mich, weil ich darf nicht mehr Musik machen und spielen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag hier, bis nächstes Jahr 2021. Ist der Niesbrühli auf Maria gekommen mit dem Säuli, das Säuli, das nachher gerade verkauft wird. Und als Nächstes, und die kommen jetzt nicht mehr hinterher, die Hinteren können jetzt so langsam ein bisschen vorkommen, Tänzi Lochmann, gebürtige Typen aus dem Luthertal, und wie es der Name natürlich sagt, vom Enzi hinten. Je nachdem, wenn der Vater vorbei ist, haben sie dann nicht mehr so viel Gräs am Buckel. Aber anfangs sehen die alle ganz gut aus. Sie haben natürlich auch schon einen Umzug mitgemacht. Sie schleppen da die Tafel gerade das Dorf auf und ab. Und als Hinterstes und Letztes, wo ein grosser Strom an Zuschauern runterkommt, ist der Kaffeewagen. Der Kaffeewagen, das ist das Mobile von der Schneidgrinde. Und wenn der alle auf dem Platz steht und ins Bild geht und hinten oben Platz macht, dann muss er eigentlich runterfahren. Der Kaffeewagen auf dem Platz und dann nachher geht es richtig los. Auf dem Kaffeewagen hat es Schleppgrinde drauf, ein paar, das sind die, die alte Feuerwehrkleider haben oder da wieder ein sonst schönes Fahrzeug, und was wichtig ist und das Wichtigste ist für uns, und das sind am Sonntag die Autos schon dabei gewesen, für uns ist natürlich das Tannenspenderpaar, der Danita und der Armin Kurz aus der Sagerei und Holzhandlung Kurz in Aulach in der Hofstadt geboren. Sie sind auf dem Wagen, zwar die Fehler mal, mit Ivan und der Fabiola und der Katharina Snippet, und sie ist auch dort, aber kommt ja auch später dazu. Also, da will ich kurz, der Armin und Anita als Tannenspender, sie haben das Privileg, auf dem Avion zu geben und die ganze Sache von dieser Tanne, die Verkauf von dieser Tanne, die Versteigerung geht aber nochmal anzuschauen. Die Tanne, wie gesagt, auf